Wir sind jetzt wieder unterwegs, on the road. Seit gut einer Woche können wir uns wieder durch die Gegend bewegen. Und das ist auf jeden Fall cool, vor allem nachdem das Auto jetzt 2 Wochen lang nicht fahrbereit in der Werkstatt stand und ich alles Mögliche an diesem Motor umgebaut habe, war das natürlich ziemlich nice, als unser Bus das erste Mal wieder angesprungen ist. Und ich bin happy, dass das Auto wieder funktioniert und dass wir fahren können und dass wir wieder unterwegs sind. Aber irgendwie hätte ich mir auch gedacht, dass es vielleicht noch etwas krasser ist, dieser Moment. Weil das ja schon entscheidend dafür ist, dass wir die Reise fortführen können. Und irgendwie hatte ich erwartet, dass ich vielleicht dann so richtig euphorisch werde. Was aber gar nicht so passiert ist. Und der Grund dafür ist, denke ich mal, einfach, dass jetzt im Moment immer noch so eine unterschwellige Angst manchmal mitschwingt, wenn wir so unterwegs sind, dass vielleicht doch noch nicht alles gut ist und dass nochmal irgendwas passieren könnte. Und ja, also ich merke auf jeden Fall gerade, dass noch das Vertrauen in dieses Auto nicht wieder ganz da ist nach dieser ganzen Vorgeschichte, die wir hatten, und dass ich das langsam wieder aufbauen muss, dass jetzt, glaube ich, erstmal einige Kilometer mit dem Auto zurückgelegt werden müssen, dass wir verschiedene Situationen meistern müssen, bis mir auch hier oben so im Kopf klar wird, dass es läuft und dass es nicht nur jetzt gerade läuft oder dass es jetzt zufällig läuft, sondern dass es zuverlässig läuft. Dass wir irgendwo auch durch die Wüste fahren können oder auf den Berg, wo niemand um uns herum ist und wir oder ich nicht diese Angst irgendwie weiter habe, dass doch noch irgendwas passiert oder ich mir denke, wollen wir da wirklich hinfahren? Was ist, wenn da was passiert? Es könnte jederzeit was passieren. Und das ist was, woran wir jetzt automatisch arbeiten. Ich meine, das passiert jetzt, denke ich mal, einfach mit dem Unterwegssein. Je mehr Kilometer wir zurücklegen, in denen nichts passiert, desto mehr oder desto sicherer, denke ich mal, werde ich auch einfach wieder darin, dass dieses Auto uns an unser Ziel bringt. Und das ist ja das Wichtige, dass wir eben unser Ziel damit erreichen. Wir haben ja versprochen, dass wir euch diese Woche aus Spanien begrüßen und das können wir auch. Hallo, herzlich willkommen in Spanien. Wir sind gestern über die Grenze gefahren und sind immer noch in den Pyrenäen, in den Ausläufern und sind hier mitten auf einem Berg jetzt. Und ja, ich muss sagen, ich bin froh, dass wir jetzt in Spanien sind, dass wir es geschafft haben, diesen Frankreich-Abschnitt hinter uns zu lassen und irgendwie jetzt weitermachen können mit unserer Reise. Ich glaube, das war jetzt wichtig für uns, oder? Yes. Back on the road. Back on the road, baby! Und sowas von. Nicht nur back on the road, sondern auch back on the track. Yes! Es geht weiter. Uiuiui. Alter, wie das abgeht. Das Gewitter zieht jetzt richtig zu uns rüber. Ui. Es wird einfach. Ist auch gar kein Unwetter angesagt hier. Wenn es blitzt, dann wird es überall um uns hell. Ich habe echt ein bisschen Angst jetzt. Wir haben jetzt gerade nochmal gegoogelt. Also, eigentlich wussten wir es ja schon, dass man im Auto sicher ist, aber irgendwie fühle ich mich gerade nicht so sicher. Das ist eigentlich so irrational, weil es kann ja nichts passieren. Wir sind ja im paradisischen Käfig
Es wird ja alles runtergeleitet werden, aber trotzdem fühlt es sich einfach nicht gut an. Trotzdem ist es total die komische Situation. Die Sonne ist wieder da. Wir haben das Unwetter überstanden. Ich glaube, wir können jetzt offiziell sagen, dass wir unseren ersten kleinen Offroad-Test bestanden haben. Auch wenn das jetzt noch nicht die krasseste Piste war. Aber darum geht es ja auch nicht. Es geht darum, einfach mal dieses Auto ein bisschen zu testen und dafür zu nutzen, wofür wir es uns angeschafft haben. Und das macht mich gerade sehr happy. Und ich glaube, jetzt fängt so die Phase an, wo wir dieses Auto vielleicht auch nochmal ganz neu kennenlernen und hoffentlich auch wieder richtig lieben lernen. Wobei, also es war jetzt schon cool, da oben zu stehen und nicht jedes Mal, wenn ich diesen Bus anschaue, dann freue ich mich einfach sehr darüber, dass er bei uns ist und dass er uns ja jetzt auch so viel ermöglicht. Und mal sehen, wo er uns noch überall hochbringt. Das war jetzt nur der Anfang. Nice! Erste Offroad-Tour erledigt! Good job! Nice! Gut gemacht, Bilbo! Good job! Ist gut geschlagen. Sehr gut. Wir sind jetzt an einem Ort, an dem wir vor über einem Jahr waren. Und zwar neben den Bardenas Reales. Wer erinnert sich noch daran? Das ist so eine richtig coole Wüste mitten in Spanien und die Halbwüste. Und die lag so mehr oder weniger jetzt auf unserem Weg. Deshalb haben wir die noch mal, oder wollen wir die jetzt noch mal mitnehmen, weil das nämlich einfach voll schön ist. Ja, so, wir will jetzt erst noch mal nach unserem festen Wohnsitz suchen. Haha. Höhlen sind unser Ding, oder? Haben wir nicht schon voll viele Höhlen angeschaut? Und hier waren wir schon mal in den Höhlen. Genau, also das hier sind so Höhlen. Also wir sind noch nicht richtig in dieser Halbwüste drin, sondern direkt am Eingang des Nationalparks. Und man darf da drin nicht campen, was ja auch okay ist. Und hier gibt es einen großen Stellplatz. Und hier gibt es so Höhlen, die in den Stein gemeißelt wurden. Und ich habe gerade das Infoschild da unten gelesen, hier haben wohl bis in die 60er Jahre noch Leute gewohnt. Voll krass. Das ist echt krass. Also das ist ja jetzt nicht lange her. Und es sind halt einfach Höhlen. Und die sind noch ziemlich gut in Schuss. Oha, das wird richtig tief fahren. Uiuiui. Ganz große Menschen. Das ist übrigens unser Platz, da stehen wir. So, also es ist halt ein kostenloser Wohnmobilstellplatz. Da steht man halt, wir haben einen Parkplatz. Aber dafür geht es in den Park nur 10 Minuten oder so. Das ist ein krasser Kontrast zu letzter Nacht, weil wir so komplett alleine in der Natur waren und wirklich, wir haben keinen Mensch gesehen die ganze Zeit. Ja. Gehört auch dazu. Gehört auch dazu. Okay, ready? Ja. Sorry for waking you up. And we gotta go.
Jetzt ist das gerade was Besonderes und wahrscheinlich so in 2, 3 Monaten ist das hier ganz normal. Wüste. Und dann denken wir uns so, war es ja richtig geil, mal wieder so eine Tanne zu sehen oder so. Na. Wahrscheinlich. Vielleicht fahren wir uns dann auf Wald. Aber irgendwann haben wir dann ja auch Wald. Regenwald. Ja, ist ja schon funny, dass man das jetzt so cool findet und aufregend, nur weil das halt eine andere Landschaft ist. Ist Das ja ist halt was, schon so ganz anders als das, was man bis jetzt gesehen hat. das ist eben was Besonderes in Europa. Oder Das ist ja trotzdem komisch. Spanien. Ja. Aber das macht es eigentlich auch aus. Achtung, der Bus. Bilbo-Bus. Bilbo-Bus. Geil. Der Bus heißt Bilbo-Bus von uns. Leute, look at Geil. this. Hallo Mascha. Bilbo-Bus. Nice. Und das ist auch rot. Hi, friend. Naja, Bilbao. Macht ja schon Sinn. Bilbo-Bus. Können wir uns das auch unten drauf schreiben? Du musst dich auf die linke Spur, Kollege. Immer dem Bilbo-Bus hinterher. Der geht. Der geht. Nein. Will ich losgehen, oder? Willst du gehen? Soll ich? Möchtest du gehen? Oder willst du gehen? Ist egal. Wir sind jetzt hier in Bilbao, weil wir nämlich vor allem Kaffee brauchen. Wir haben eine Kaffeekrise und hier gibt es ein Café, was ziemlich cool aussieht. Und als wir hier reingefahren sind, haben wir gesehen, dass die Stadt eigentlich mega cool aussieht. Und ich würde eigentlich jetzt gerne hier ein bisschen rumlaufen. Aber dann haben wir auf Park4Night mal Parkplätze ausgecheckt und die haben halt alle mega schlechte Bewertungen, weil da überall eingebrochen wird. Und deswegen haben wir jetzt nicht so Bock, unser Auto allein hier stehen zu lassen. Deswegen gehe ich jetzt schnell alleine Kaffee holen und dann müssen wir wohl weiter. Na? Geil. Achtung. Uh. Ich glaube mit 2 Kaffees. Dankeschön. Meinst du, die taugen was? Ich hoffe. Sehr gut. Thanks. Na dann. Wir sitzen auf meinem Platz. Der Wurm hat aufgepasst, dass niemand einbricht. Ist mega schön hier. Das hat eigentlich voll den coolen Vibe. Ja. Ja. Wir lassen uns dann halt immer so schnell verunsichern, aber andererseits. Ich habe mit dem Auto mehr Schiss als mit dem Sprinter. Ja, Das Gefühl, das hier kann man noch leichter knacken. kann man auch auf jeden Fall. Ja, Naja, wir werden noch viele schöne Städte sehen. das stimmt. Deswegen würde ich sagen, jetzt geht's ab ins Meer. Wir haben jetzt mittlerweile schon einige 100, über 1000 Kilometer zurückgelegt, seitdem wir den neuen Motor drin haben und schon einige 100, seitdem wir die Werkstatt verlassen haben. Und ich muss sagen, dass ich echt zufrieden bin damit, wie das Auto läuft im Moment. Aber irgendwie bin ich auch immer noch hellhörig, so bei jedem Geräusch, was irgendwie so auftaucht, bin ich immer wieder so, weiß nicht, jedes komische Geräusch, sei es nur ein Stein, der irgendwo so dagegen schlägt, wenn der irgendwie aus den Reifen rauskommt, aus dem Profil oder sonst irgendwas, macht mich immer noch ein bisschen hellhörig. Und ja, ich glaube, da bin ich jetzt einfach ein bisschen geschädigt.
Und ich denke mal, dass das wahrscheinlich erst besser wird, je öfter oder je länger wir unterwegs sind, aber vor allem auch nicht nur so die Kilometeranzahl an sich, sondern auch einfach dieses jeden Tag Motor starten, losfahren, irgendwo ankommen, alles ist gut und wieder Motor starten, irgendwo hinfahren und ankommen und dann einfach immer wieder dieses Erfolgserlebnis zu haben sozusagen, dass halt alles funktioniert. Und dann denke ich mal, wird das auch über die Zeit auf jeden Fall besser, aber im Moment ist echt immer noch so die Erholungsphase von unserem ziemlich großen Zwischenfall. Tja. Naja. Ich bin gerade aufgewacht, habe die Covers von den Seiten gemacht und es ist schön. Es ist irgendwie cool, so aufs Meer zu gucken, in die Weite. Und ja, wir waren jetzt bisher auf unserer Reise noch gar nicht so richtig am Meer. Dabei wird das Meer uns ja jetzt begleiten bis nach Südafrika. Genau dieses Meer, der Atlantik. Das ist irgendwie ein cooler Gedanke. Und irgendwie fühle ich mich am Meer immer richtig wohl. Irgendwie ist am Meer auch immer schön. So, dann ist es auch egal, ob der Stellplatz jetzt super perfekt ist oder nicht. Solange er am Meer ist, bin ich meistens happy. Wem geht's noch so? Tja, ja. Wobei wir hier ja schon einen sehr schönen Stellplatz haben. Welchen? Und 2 Kaffees zur Auswahl. Bolivien oder Guatemala? Bolivien. Das hatten wir schon ewig nicht mehr. Bolivien hatten wir noch nicht. Stimmt. Na dann. Und? Medium. Medium, hä? Medium Roast. Na dann. Na dann. Hauptsache wieder Kaffee, wa? Ja. Wobei, das kann man eigentlich nicht so sagen. Das ist ganz lecker. Mhm. Schmeckt? Mhm. Na dann. Hui, da haben wir Glück gehabt. Ich liebe Naturals. Mit jedem Kilometer, den wir von der Transportergarage in Kutras wegfahren, habe ich gemischte Gefühle. Einerseits freue ich mich, dass wir weitermachen, dass wir unsere Reise fortführen. Aber andererseits denke ich mir auch so, wenn jetzt was passiert, dann sind wir einfach immer weiter weg, um uns dort wieder helfen lassen zu können. Und ich glaube, dass dieser Gedanke ganz normal und natürlich ist jetzt gerade. Aber ich hoffe so sehr, dass das mit der Zeit jetzt nachlässt. Allerdings ist es ja schon irgendwo berechtigt und ich weiß, dass immer was passieren kann mit diesem Auto und wir dürfen uns da jetzt auch keine falschen Vorstellungen machen, dass wir jetzt wieder dieses Vertrauen finden und dass danach wirklich alles gut ist, weil das ist nicht gesagt. Und es kann immer jederzeit wieder was passieren. Aber das Ding ist natürlich, das kann immer passieren und das kann mit jedem Auto passieren. Und das hätte uns auch mit dem Sprinter passieren können. Das hätte uns auch passieren können, wenn wir uns einen Land Cruiser oder einen Defender oder sonst was geholt hätten. Nur der große Unterschied, den wir jetzt haben, ist, dass wir einfach viel, viel mehr Ahnung über dieses Auto haben. Und dass vor allem Merlin weiß, was er gemacht hat, dass er diesen Motor selber eingebaut hat, selber zusammengesetzt hat und dass wir jetzt einfach so viel Wissen haben und uns dieses Wissen jetzt darum bestärkt, dass wir das jetzt schaffen können. Und darauf vertraue ich, dass wir selbstsicherer sind,
dass wir wissen, dass wir uns selber helfen können. Und egal wie viele 1000 Kilometer wir am Ende weg sind von Jeff und der Transportergarage und den ganzen tollen Menschen, die uns das alles überhaupt ermöglicht haben, dass wir uns dann trotzdem alleine weiterhelfen können. Und dass es immer einen Weg gibt. Und darum bin ich mir sicher, dass es immer einen Weg geben wird, wie wir weitermachen können und wie wir am Ende dann unser Ziel erreichen können.